Tzschüch, Alter, was hast du für glatte Beine, Junge? Wild! Hä, was ist das denn? Digger, was ist das denn? Will die mich verarschen, Alter? Kuschel ich hier mit einem Schimpansen, alter Vater. Geh mal deine Beine rasieren, Junge, was ist das, Alter? Ich mein's so... Junge, geh mal deine Beine rasieren, schnell!